Lauchithanische Litanei, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Heilige Maria. Bitte für uns. Heilige Gottes Gebärerin. Bitte für uns. Heilige Jungfrau der Jungfrauen. Bitte für uns. Mutter Christi. Bitte für uns. Mutter der göttlichen Gnade. Bitte für uns. Du reinste Mutter. Bitte für uns. Du keucheste Mutter. Bitte für uns. Du unversehrte Mutter. Bitte für uns. Du unbefleckte Mutter. Bitte für uns. Du liebenswürdige Mutter. Bitte für uns. Du wunderbare Mutter. Bitte für uns. Du Mutter des guten Rates. Bitte für uns. Du Mutter des Schöpfers. Bitte für uns. Du Mutter des Erlösers. Bitte für uns. Du weiseste Jungfrau. Bitte für uns. Du ehrwürdige Jungfrau. Bitte für uns. Du lobwürdige Jungfrau. Bitte für uns. Du mächtige Jungfrau. Bitte für uns. Du gütige Jungfrau. Bitte für uns. Du getreue Jungfrau. Bitte für uns. Du Spiegel der Gerechtigkeit. Bitte für uns. Du Sitz der Weisheit. Bitte für uns. Du Ursache unserer Freude. Bitte für uns. Du geistliches Gefäß. Bitte für uns. Du ehrwürdiges Gefäß. Bitte für uns. Du vortreffliches Gefäß der Andacht. Bitte für uns. Du geheimnisvolle Rose. Bitte für uns. Du Turm Davids. Bitte für uns. Du Elfenbeinerner Turm. Bitte für uns. Du goldenes Haus. Bitte für uns. Du Arsche des Bundes. Bitte für uns. Du Pfote des Himmels. Bitte für uns. Du Morgenstern. Bitte für uns. Du Heil der Kranken. Bitte für uns. Du Zuflucht der Sünder. Bitte für uns. Du Trösterin der Betrübten. Bitte für uns. Bitte für uns. Du Hilfe der Christen. Bitte für uns. Du Königin der Engel. Bitte für uns. Du Königin der Patriarchen. Bitte für uns. Du Königin der Propheten. Bitte für uns. Du Königin der Apostel. Bitte für uns. Du Königin der Märtyrer. Bitte für uns. Du Königin der Bekenner. Bitte für uns. Du Königin der Jungfrauen. Bitte für uns. Du Königin aller Heiligen. Bitte für uns. Du Königin ohne Makel der Erbsünde empfangen. Bitte für uns. Du Königin in den Himmel aufgenommen. Bitte für uns. Du Königin des Heiligen Rosenkranzes. Bitte für uns. Du Königin des Friedens. Bitte für uns. Lamm Gottes. Du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, O Herr. Verschone uns, O Herr. Lamm Gottes. Du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, O Herr. Lamm Gottes. Du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser. Bitte für uns. Du Königin des Heiligen. Du Königin des Heiligen. Lasset uns beten. Du Königin des Heiligen. Wir bitten dich, Herr unser Gott. Gib, dass wir deine Diener uns ständiger Gesundheit des Leibes und der Seele erfreuen. Und dass wir durch die glorreiche Fürsprache der seligen, allzeitreinen Jungfrau Maria von der Trübsal dieser Zeit befreit werden und die ewige Freude genießen dürfen. Durch unseren Herrn. Amen. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Memorare. Gedenke gütigste Jungfrau Maria. Von Ewigkeit ist es unerhört, dass einer, der zu dir seine Zuflucht nahm, der zu dir um Hilfe rief, der um deine Fürsprache bat, von dir verlassen wurde. Von diesem Vertrauen besehlt, eile ich zu dir, Jungfrau der Jungfrauen. Mutter, zu dir komme ich. Vor dir stehe ich seufzend als Sünde. Verschmähe nicht meine Worte, du Mutter des Wortes, sondern höre sie gnädig an und erhöre mich. Amen. Maria, Mutter der Gnade, Mutter der Barmherzigkeit, schütze uns vor deinem Feinde und nimm uns auf in der Stunde unseres Todes. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kind erlebe. Uns allen deinen Segen gib. Und dann hör recharge. Ja, mit dem Kind erlebe. Heute sagen von Schwab. WasBoah. Wie ist genau der Ist, dass du dir das Welt ist. I-n-Leun, tref nutz, suchst ausmacht. Die Z-innen in die Zdoing, die F-Ö�� der Welt. Wir haben esamente nie, erst wieder als Sünde. Bis wohnt. Du, alle, in die Z treaties. Und dann wirst du selten, mein Leben. Um saat dieser Barmherzigkeit. Vielen Dank.